...mal im MDR-Fernse mit ihm eine Sendung, da hat er sehr beliebige Dinge aus seinem Leben erzählt und was ihn auszeigen ist, egal wo er hinten kommt, er bringt a die Leute immer zum Singen und b er ist einfach ein ganz sympathischer Mann. Er ist Gottilf Fischer und heute ist er hier und wird gemeinsam mit uns hier draußen den Abend verbringen. Gottilf, dein Applaus, herzlich willkommen! Hallo, grüße ich! Das ist Dresden, der beste Kur der Welt, ich freue mich, glaube ich. Leute, wir haben gesagt, wenn du schon mal da bist, wir haben ja heute noch gleich oben ein großes Vorhaben mit unserem Publikum, aber es geht keine Veranstaltung mehr, ohne dass du mit uns ein Liedchen sitzt. Ein Lied? Wir singen zwei Stunden. Na ehrlich? Ja, ja, klar. Brauchst du mich da jetzt noch? Nein, ja, du bist ja so lieb, das habe ich gehört. Oh Gott. Also, darf ich mir was wünschen? Bitte? Ja, hoch auf dem Game Park. Das singen wir sowieso. Amen, Herr Häusler. Wachen wir das jetzt mal? Oh, ja, ohne Musik einfach. Wagen wir mal, ich schiebe doch ohne Musik. Haben wir den Game Park? Nein, ja, wir sind ja hier Musik. Dann machen wir doch Musik, ich freue mich, passere mich, jetzt geht's ab. Da sind wir schon, einsteigen auf den... Jawohl! Und jetzt! Jawohl! Vorwärts! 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 Le 6! La 9! Und jetzt! Hallo, Dresen! Super! Sie sehen schon 10 Jahre jünger aus, oder? Können, Herr Eich. La, la, genau. La. Lüßiges Zeug. Angst um die Linde. Und Wirbel. Und Jubel. Ables, Aktion. Und nochmal. Ich fliege. Und. Halb zu höher. Achtung. Konstellation. Güter. Schäum in es. Schäumen. Schäumen sindu. Säbel- Schäumen sindu. Schäumen sindu. Säbel- Schäumen sindu. Und noch mal! Ganz allein? Ich möchte. Auf Dresden ein dreifaches Hibib! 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 Beste Kohlabell! Dankeschön! Gott, hier ist Fischer! Der beste Kohlabell! So, Gott, hier ist alle... Jetzt mal ganz... Kinder müssen hier nicht in Wien, wir sind hier in Griesen. Können wir mal einen großen Applaus geben? Für Gott, hier ist Fischer! Danke, danke, danke! Gott, pass auf! Wir haben ja heute Abend... Wir beide haben ja eine Besse laufen! Ja!